Ich bin der Scherer Tomi. Ich bin vom Jodlerquartett Rosenberg aus dem Bündnerland. Wir sind in Pertnun. Das ist Sandertönjen. Sandertönjen ist im Seitental vom Prättigau. Wir sind früher mit dem Mätti viel in diesen Kalkfelsen hier hinter mir am Klettern gewesen. Wir haben Maiensässe hier, wo wir mit der Familie gehen geniessen die Wochenende. Ja, von der Arbeit her sind wir eigentlich vom Quartett her schon alles Hölzige. Ich selber bin Schreiner. Ich habe im Pany selber ein Werkstättchen, wo ich kleinere Sachen mache aus Holz. Ich mache Hausabfahrtschaften, ja, so ein bisschen querbeet, helfe dem Bruder zwischen im Blockbau. Und so habe ich meine Abwechslung das ganze Jahr durch und das ist wunderschön so. Unsere Formation, ja, besteht aus drei Brüdern. Das ist Andres, der Älteste, dann Luzi, dann komme ich, Tommy. Und der älteste Andres von uns ist per Zufall einmal in die Kirche gegangen, was er nicht viel geht. Und hat dort ist ein Chor im Singen mit einer wunderschönen Bassstimme. Das war der Martin. Und dann hat er ihn gefragt, ob er Lust hätte, um mal eine Singprobe zu kommen mit uns drei. Und so ist es entstanden. Es hat einen lustigen Abend gegeben mit relativ viel Wein. Es hat einen langen Abend gegeben. Und seither sind wir zusammen und das ist mittlerweile 10 Jahre. Vor allem, wenn man so zu vierte zusammensitzt, ja, kann man schon sagen, man kann vom Alltag so abfahren. Sei es Singig oder einfach wir vier zusammen, die Gemütlichkeit einfach pflegen, da findet man schon die Ruhe. Ja. Wir sind aktuell im Frühling im Tonstudio gewesen, an der zweiten CD, die wir ausgeben wollen, auch beim Thomas Gabriel, und er hat dort dann immer wieder vom Göhle geschwätzt. Ja, wir haben dann das Gefühl gehabt, das wäre noch cool, was für eine CD es das gäbe, und er wird ausgequetscht und wir denken, das wäre noch lässig mit dem. Und er hat gesagt, es hätte, glaube ich, noch ein Lied frei, einen Platz, und es wäre noch etwas. Er soll ihn doch einmal anhauen. Und so ist es wirklich, wir haben nicht mehr daran gedacht. Aber auf einmal ist ein Telefon gekommen und es wäre etwas, ja, ob wir uns das vorstellen könnten. Und so ist es zustande gekommen und es ist wirklich, es ist ein Erlebnis mit dem zusammen. Es ist wirklich ein Vogel. Es war lässig.